Herzlich willkommen in der kleinen Malschule. Heute zeige ich dir wieder Schritt für Schritt, wie du aus einem Wassertropfen einen kleinen Vogel malen kannst. Stell dir vor, du hast einen Wassertropfen, der auf der Seite liegt. Ungefähr so. Das versuchst du jetzt am besten einmal. Und an diesen Wassertropfen, an das dicke Ende, malst du einen kleinen Schnabel. Dann noch einen Kreis hinein für das Auge und gleich noch eine Pupille. Die kannst du schwarz ausmalen. Für den Flügel malst du noch einen Wassertropfen, der so ein bisschen schräg auf dem anderen Wassertropfen drauf sitzt. Ungefähr so. Und jetzt brauchst du einen Radiergummi, denn du siehst ja, da ist ein störender Strich und den kannst du jetzt vorsichtig wegradieren. Dann sieht es wirklich so aus, als würde der Flügel auf der Seite sitzen, da wo er auch hingehört. Jetzt kommen die Beine dran. Und bei den Vögeln ist es so, dass die Knie nach hinten zeigen. Jetzt noch die Krallen dran. Und fertig sind die Beine. Und für die Schwanzfedern malst du wieder ein paar Wassertropfen. Guck mal so. 1, 2 und 3. Jetzt kannst du dem Vogel noch einen Bauch malen. Mit ein paar Kreisen drin. Und die sehen später schön aus, wenn du sie bunt malst. Und jetzt bekommt dein Vögelchen endlich etwas Farbe. Ich habe mich für Blau entschieden, für den Körper. Das kannst du aber auch in einer anderen Farbe malen. Und mein Flügel ist Türkis. Und die Schwanzfedern kannst du in 3 unterschiedlichen Farben ausmalen. Also mal deinen Vogel ruhig ganz bunt. Und für den Bauch, wie versprochen, ein paar Punkte. Hier siehst du, dass sie alle rot sind. Und der Hintergrund, den habe ich gelb gemalt. Jetzt noch den Schnabel. Dafür kannst du dir auch irgendeine Farbe aussuchen. Meiner ist jetzt rot. Und dann ist dein Vogel schon fast fertig. Jetzt siehst du, dass er im Gras sitzt. Und dafür kannst du mit einem Strich einfach Grashalme malen. Und ein kleiner Tipp, schön sieht es aus, wenn du dafür 2 unterschiedliche grüne Farben nimmst. Also hier siehst du jetzt ein hellgrün, dann sieht das nachher aus wie echtes Gras. Und jetzt kannst du sehen, mit ein paar gelben Punkten sieht es später aus, als wären da kleine Blumen. Mal einfach ein paar gelbe Kreise an die Spitzen der Grashalme. Dann kannst du noch kleine rote Punkte dran malen für die Blütenblätter. Und jetzt kannst du sehen, oben im Himmel habe ich ein bisschen blau. Wenn du ihn jetzt über das Papier schraffierst, dann bekommst du eine ganz hellblaue Schattierung. Und das sieht schön aus für den Himmel. Du kannst aber auch ein Stück Kreide nehmen, wenn du das zu Hause hast, und das mit den Fingern verwischen.
Ganz zum Schluss kannst du das gleiche nochmal mit einem grünen Buntstift machen, den du auch wieder schräg hältst und über das Papier schraffierst. Das ist dann die Wiese.